Aufnahme gestartet Hallo, herzlich willkommen heute wieder hier zu einem neuen Drohnen Video und zwar bin ich heute hier bei den anderen Gebäuden wie ich schon mal angesprochen habe und heute filme ich auch mal die Drohne mit meiner Kopfkamera fliege ich mal ein bisschen zurück jetzt bin ich weit weg von dem Gebäude und ich gehe jetzt mal oder besser gesagt ich humpel jetzt mal zum Gebäude und fliege mal zum Gebäude sehr schöne Glasfassade hier jetzt fliege ich mal hier rechts langsam ja hier schön der Bagger zu sehen im Hintergrund mein Auto blicke ich mal nach oben drehe die Drohne ein bisschen nach rechts ganz fein jetzt bin ich am Dach angekommen aufnahme gestartet aufnahme gestartet gleichzeitig rechts und runter gleichzeitig rechts und runter ja ganz langsam runter fliegen aufpassen da vorne ist wieder ein Baum ja hinten im Hintergrund seht ihr jetzt wiederum die Phoenix da habe ich ja schon einige Videos drüber gemacht 11 minuten habe ich noch bisschen aufsteigen jetzt gegen die Sonne filmen das ist natürlich ein bisschen blöd da oben ist meine Drohne auch da im Hintergrund der Fernsehturm drehe ich hier am Rad und zeige nochmal das Gebäude wo ich vorstehe am besten hin ich fliege mal her ran aber jetzt bin ich drüber übrigens warum das hier weiß ist und die andere Seite nicht weiß dass diese Seite ist schon verkleidet die Seite ist schon gut aber jetzt muss ich mich noch einmal jetzt bin ich ein bisschen weiter weg geflogen bin da hinten ja jetzt sehe ich meine drohne und ich komme jetzt mal zu mir herangeflogen mit voller pulle ich warte mal da kommt noch ein auto das werde ich dann mal verfolgen sobald ich es im display habe, verfolge ich mal das auto so ich habe da oben meine drohne ich hole jetzt mal runter so bin jetzt im bild, komm mal zu mir ran ich weiß jetzt nicht ob das hier alles was geworden ist ich muss hier rein sprechen ich sage mal bis zum nächsten mal und vergesst nicht den kanal zu abonnieren wenn euch das hier gefallen hat tschüss euer uwe, tschau tschüss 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 tschüss